Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Frühling im Forsa, Forsa im Frühling mit dem Manu. Ja, hallo, willkommen. Willkommen, meine Freunde, hallo. Und diesmal sogar mit einer Neuerung. Wir haben en B700er, klassische Rennwagen, die wo wir selber getunt haben. Also ich und der Manu haben wir selber getunt. Gespannt, was da für Scheiße rauskommt. Ich bin auch gespannt. Also ich hab das Auto ein bissel getestet. Ich hab das voll auf Grip ausgelegt. Leistung ist Nebensache. Grip ist das Wichtigste. Jetzt. Okay, tschüss. Das sieht man jetzt auch schon mal in der Beschleunigung, dass ich nicht da so gut dabei bin. Oh Gott. Oh, die Kamera. Au, Ficki. Jetzt geht's schon wieder wieder. Dafür kann ich fast jede Kurve Vollgas fahren. Ey, nicht. Oh, oh, ja. Ah, oh ja. KI, du dummes, mieses. Schaut euch das an, ich kann Kurven umfahren wie ein Gott. Ich bin ein junger Gott. Und auf der Geraden verlor ich da wieder. Tja, dafür kann man jetzt auf der paar Kurven, hoffe ich. Oh Gott. Also Heck bricht sehr schnell aus. Ui. Aber du kannst Vollgas Kurven fahren. Irgendetwas stimmt hier nicht. Ich kann Vollgas Kurven fahren, aber halt nur quer. That's not my logic, yeah. Oh Gott. Oh, Blut. Oh, Blut. Oh, Stein. Ah, so viele Kurven kann ich nicht Vollgas fahren, da krieg ich Probleme. Ich bin die ganze Zeit noch auf Vollgas. Ich nicht. Move da. Ah! Hallo! Ah, jetzt geht's. Hallo! Hi, grüß dich. Hi, hi, du Ei. Servus, Erdnuss. Nein, nein. Ja, geht aber gut. Nein, quer geht doch nicht so gut. Geht doch nicht so gut. Du Manni, was hast du davon? Nur quer fahren. Ah, Scheiße. Na, dafür ist Handling schlecht. Als ob ich jetzt gewonnen hab. Ich scheiß mir an. Ich weiß nicht, ob das so gut ist, wenn du jetzt so scheißt. Mein Tuning funktioniert. Oh. Der Kurvenzerstörer. Schick's ei, stell's online, dein Tuning. Wer's haben mag, auf Discord anschreiben, es kann jeder haben. Da nennst du das der Kurvenzerstörer. Nein, aber ein bissel der Kurvenzerficker. Nein. El Bastardo. Fährst du quer, siehst du mehr. Das ist ein guter. Ich kann Kurven nur quer fahren, aber Vollgas. Also fast Vollgas. Siehst du selber, wie ich da davor? Oh Gott, Scheiße. Wie ist denn Beschleunigung so, gell? Das ist eine gute, oder? Ja, ja. Ich kann jede Kurve Vollgas fahren. Also, irgendwann komm ich da nach. So, solange es eine Kurve ist. Irgendwann hol ich die ein. Aber frag nicht wann. Sag mir's dann, wenn du soweit bist. Ja, fahr schon mal, ja. Ich komm dann gleich. Piep, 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 piep. Piep, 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 Banana Phone. Oh, abgefahren. Blut, ich komm nicht rum. Ich komm nicht rum. Locker, locker. Ich sag ja, dein Vorteil, was du in der Beschleunigung hast, den hab ich in der Kurve. Hallo, KI! Im Handling kann ich gar nix. Locker. Ach Gott, verlier ich die voll Zeit. Ich verlier da so viel Zeit. Oh, leck mich doch alles am Arsch. Oh nein. Ja, geht schon. Ja gesagt, irgendwann hol ich die ein. Oh, bist du weit vor mir, so schaut's aus. Die ersten paar Kurven waren noch schlecht für mich, aber dann geht's dahin. Ist zwar dann, wenn eine kurze Beschleunigungsstrecke kommt, wieder scheiße, aber es geht. Macht's da so einen großen Unterschied? Ich denke nicht. Doch. Also auf der Strecke nicht. Also wer jetzt denkt, wir kennen uns mit dem Tuning voll aus, ja, der hat sich geschnitten. Ja, ja. Wir haben beide keine Ahnung. Beste Tuner auf der ganzen Welt. Das ist da mal hobbymäßig auch dabei. Ja, freilich. Autos zu legen. Aber deswegen machen wir so viel Rennspiel-Content. Weil wir einfach die Pros. Ja. Ja, jeder von uns hat ein Motor schon von innen gesehen und zerlegt und wieder zusammengebaut und Ja, das schon. Alle. Aber wieder zusammengebaut nicht. Also, ja. Ich hab beim Zerlegen zugeschaut, aber. Also komplett zerlegt hab ich ihn noch nicht. Ja, nicht. Ah, ihr habt doch einmal einen 80er Audi gehabt, den was ihr ein wenig auseinandergefieselt habt, oder? Ja, da hab ich so ziemlich fast alles da. Das war so ein Bastlerfahrzeug. Ja, den is einfach gegangen. Ja, da hast du dann alles selber da gekannt. Ich kann nicht einmal meine Birndl wechseln. Ich glaub, die einzige Elektronik, was er gehabt hat, das war die Warnblinkanlage. Ja. Nein, der hat nix gehabt. Kein ABS. Hat der nicht einmal Digitalanzeige drin gehabt? Die typische Uhranzeige drin hat, die digitale. Und Tacho, die hat er schon gehabt, oder? Die hab ich nachgebaut. Also nachgerüstet. So. Der hat noch eine große Uhr drin gehabt, standardmäßig. Ach so, der hat die mit Zeiger und so noch gehabt. Ah, die ist aber schon geil. Kannst mir sagen, was du magst. Und ich hab dann ein Drehzahlmesser mit digitaler Uhr eingebaut. Hey, eine neue Batterie braucht. Nein, ist es so gegangen. Ja, keine Ahnung, um das Kurfelt da hab ich keine Chance. So nebenbei. Weißt, ich hab mir echt gedacht, mit dem Tuning, naja, Mittelfeld wird schon drin sein. Aber, naja, funktioniert. Also geht's mir jetzt. So geht's mir jetzt. Hast du den Streamer-Modus aktiviert? Natürlich. Oh ja. Ja. You had one job. Ich muss so viel labern, und dann hört man's eh nicht. Nein, du jetzt dann gleich, wir können eh ausstellen. Du kannst das eh schon ein, wir haben eh schon gewonnen. Auf die Start wieder mal verhindert, das weiß ich. Also ich glaub, ich beschleunige sowieso nicht schneller wie du. Jetzt gib Obacht, das probier ich jetzt aus, wie schnell dass ich's auch kann. Also du musst übers Ziel fahren, dann kannst du ihn schnell rein. Weil davor meine ich, lohnt's noch, ja. Weißt du, was ich mein? Okay, ja, fahr die ersten paar Meter und dann tu ich rein. Genau, weil dann fährst du schon mal ein paar Meter und ich komm da wahrscheinlich eh nicht nach. Nein, ich bin voll schnell Einstellung reingegangen. Ganz runter. Ah, ja, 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 hab's. Kontrollpunkt verpasst. Na, ich hab mir's gedacht, dass du dumm bist. Geh weiter. Ah, warte mal, ich krieg eigentlich schon. Ja, eng. Ist ja Definitionssache. Alle. Wieder Erster. Das mag ich sehen. Race from 12 to first. Hier live bei VLX TV. Ja. Oh. Easy Snack. Ich glaub's nicht. Ja, wenn die Strecke länger war. Ah, 25 Prozent easy, schon vielleicht. Ich seh zwar noch niemanden, aber easy. Alter, wie ich einfach fast alles in Vollgas nemm. Ich glaub, mein Reifengemisch ist auch nicht optimal gewählt. Dein Reifengemisch? Ja, ich glaub, der ist ein bisschen hart. Warum, was hast du genommen? Ich weiß nicht. Mir kommt sogar ein wenig so komisch vor. Also ich hab Horizon Rennmischung um. Horizon. Das ist übrigens der Grund, warum dass ich kein Leistungstuning nicht gemacht hab. Weil die Reifen so brutal han, dass ich kein Leistungstuning nimmer machen kann. Das ist oft das. Aber ich hab mir gedacht, Grip geht über alles. So. Und ich glaub, das Schöne ist, wenn wir selber ein bisschen tunen, dass es nimmer so einseitig ist mit Gewinne. Ich glaub, es ist auch nicht so einfach. Weil es gibt doch einige Tunings, die han extrem OP. Das hat man schon gemerkt, wenn du die fährst. Es gibt da so gewisse Tricks. Glaub ich, ja. So Art Cheating. Und was heißt Cheating? Perfekt abgestimmt halt einfach. Die, was wirklich mit dem Zeiger nein, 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 nein. Nicht? Es gibt sogenannte Bugs. Ah, Kuhsiegen? Die machen dich stärker, als du überhaupt sein könntest. Ach so, mit den Mikroeinstellungen, dass du voll schneller fährst, als das Auto eigentlich ausgelegt ist. Also du fährst so ungefähr. Mit einer Klasse VS 950, aber eigentlich fährst du in einer Klasse XX. Ja. Also mich fasziniert das grad, auf der Geraden kann ich mithalten. Ich steh zwar am Begrenzer, aber. Also der Einser steht bei mir, so schlecht bin ich gar nicht dran. Wo ist der Einser steht? Er steht halt gleich da wieder. Ich bin 11. Hauptsache der Einser steht. Der Einser steht, da braucht man nicht reden. Sie haben sogar noch verloren. Ah, fix. Manuel, weißt du, warum bist du nicht Erster? Was ist denn mit dir? Ja, mei, man kann nicht immer gewinnen. Das ist genau das, was mir Freud macht, weil man nicht immer nur Erster wird, sondern auch mal Zweiter oder Dritter. Meinst? Ja, freilich. Na, okay. Ich mag nicht nur vorn wegfahren. Der Phönix from the Ashes, und damit sage ich einen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank, dass ihr eingeschaltet habt. Ja. Wir kriegen noch einen epischen Firebird 68, das schaut wirklich ganz schnicke aus. Aber, Ladies and Gentlemen, das war's wieder mal. Jo. Sehen wir uns zu der nächsten Runde von was auch immer auf unserem Kanal kommt. Genau. Mittwochfolge ist aber ein wenig, Donnerstagfolge ist immer ein wenig offen. Ja. Aber laut meiner Berechnung kommt Forza. Laut seiner Berechnung, also laut unserem Aufnahmeplan. Kommt Forza. Laut seiner Berechnung. Ja. Kommt Forza, eine 25-Minuten-Folge. Er kann nicht rechnen, nur so am Rande, aber sagt es ihm nicht. Aber gut, jetzt ist Schluss. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.